Hallo Lotte Bayern, in den letzten 75 Jahren hast du unzähligen Menschen einen Grund zum Feiern gegeben und über 1000 Leute zum Millionär gemacht. Aber heute wollen wir mal auf dich anstoßen und dir zum Geburtstag gratulieren. Herzlichen Glückwunsch! Lotto Bayern ist deswegen so wichtig, weil wir in Bad Wiessee sehr, sehr stolz auf unsere Spielbank im Ort sind. Die Spielbank und Bad Wiessee gehören zusammen weit über die Grenzen des Tegernseer Tals hinaus. Die Spielbank Bad Steben, die Spielbank der Zukunft, klein aber fein, gratuliert Lotto Bayern zum 75. Geburtstag und freut sich auf viele weitere gemeinsame Jahre. Lotto Bayern ist in Form der hier betriebenen Einrichtungen ein starker und verlässlicher Partner für uns. Das gilt sowohl für die Angebotsgestaltung wie auch für unser Außenmarketing. Ich habe keinen Zweifel, dass dies auch in Zukunft so bleiben wird und wünsche nochmals Lotto Bayern zum 75. Geburtstag alles erdenklich Gute. Lotto Bayern und die Spielbanken engagieren sich ja in vielen Bereichen für die Kultur, für Sport, für gemeinnützige Zwecke. Und dieses Engagement bewirkt viel Gutes und könnte so nicht stattfinden, wenn es Lotto Bayern und die Spielbank nicht gäbe. Im Namen der Stadt Feuchtwangen, die mittlerweile über 1200 Jahre alt ist, herzlichen Glückwunsch zu 75 Jahren Lotto Bayern. 75 Jahre ist heutzutage auch schon nicht schlecht und auf eine weiterhin sehr gute Zusammenarbeit. Herzlichen Glückwunsch an Lotto Bayern hier aus der Spielbank Lindau am schönen Bodensee zum 75-jährigen Jubiläum. Wir freuen uns in der Stadt Lindau natürlich auch weiterhin auf die gute und umfangreiche und zuverlässige Zusammenarbeit mit Lotto Toto und freuen uns da ganz viel im kulturellen Bereich weiterhin möglich machen zu können, auch immer wieder neue Dinge auszuprobieren. Und jetzt senden wir erstmal herzliche Grüße vom Bayerischen Bodensee und wünschen auch unter diesen Umständen eine möglichst schöne Geburtstagsfeier. 75 Jahre Lotto Bayern, ein wunderschöner Glücksfall, das Glück in guten Händen, herzlichen Glückwunsch Lotto Bayern. Die über Jahrzehnte währende Zusammenarbeit mit Lotto Bayern ermöglicht der Stadt Bad Reichenhall, dass wir uns viele Dinge leisten, die wir uns sonst vielleicht nicht leisten könnten, speziell über das Instrument der Spielbankabgabe. Und nicht zuletzt ist natürlich diese wunderbare Spielbank in Bad Reichenhall ein Anziehungspunkt für Gäste aus nah und fern. Besuchen lohnt sich. Lotto ist 75, das freut Bayern sehr. Und eins ist sicher, es werden noch mehr. Dass aber du die nächste Million kriegst mit Los oder Cheton, die Angabe ist wie immer ohne Gewehr. Die Unterstützung bewirkt die Vereinbarkeit von verantwortungsvollem Glücksspielangebot mit ausgezeichnetem Erlebnis und spitzenmäßiger Gastronomie. Das alles schafft Lotto Bayern einwandfrei und bereichert so unser Angebot vor Ort. Liebes Lotto Bayern, herzlichen Glückwunsch zum 75-jährigen Geburtstag hier aus dem schönen Unterfranken im Standort Bad Kissingen. Viel Glück und alles Gute für die Zukunft. Lotto Bayern bedeutet für mich vor allem Lotto in Bad Kissingen und Glücksspiel in Bad Kissingen unter staatlicher Aufsicht in einem ganz tollen Rahmen. Und da ist Lotto Bayern ein ganz starker Partner für uns hier in Bad Kissingen, auf den wir sehr stolz sind, dass er hier in Bad Kissingen mit uns diese tolle Spielbank betreibt. Hallo Lotto Bayern, unglaublich aber wahr, du wirst heuer 75 Jahre, du bist beliebt bei alt und jung, auch 100-Jährige kommen mit dir in Schwung. Drum lass dich feiern und bleib so wie du bist, denn ohne dich ist das Leben trist. Herzliche Glückwünsche zum 75-jährigen Bestehen aus der Spielbank Garmisch-Partenkirchen. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag Lotto Bayern, zum Geburtstag viel Glück.